Lieber Hindle Verlag, alles, alles Gute zum 75. Geburtstag, zum Jubiläum. Seit vielen Jahren, seit meiner Kindheit, begleiten mich Ihre Ausgaben beim täglichen Musizieren, Üben und seit vielen Jahren auch beim Unterrichten. Ich bin sehr, sehr dankbar für diese unbestechlichen Quellen. Ich wüsste nicht, was ich ohne sie tun würde in meiner Arbeit mit der Musik und beim Suchen und beim Forschen und sich damit beschäftigen. Und dafür einfach ganz persönlich ganz herzlichen Dank. Alles, alles Gute für die nächsten, hoffentlich vielen, vielen zahlreichen Jahre und gemeinsamen Projekte. Alles Gute.